Musik Wer reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl im Arm, er fasst ihn sicher und hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst Vater, du den Erlkönig nicht, den Erlenkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist der Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir, gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manche bunte Blumen sind an dem Strand, meine Mutter hat manch Gülden gewandt. Mein Vater, mein Vater, und hörest du nicht, was Erlkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleib ruhig, mein Kind, in dürren Blättern säuselt der Wind. Willst feiner Knabe, du mit mir gehen, meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter führen den nächtlichen Reihen und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort, Erlkönigstochter am düsteren Ort? Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden zu grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an, Erlkönig hat mir ein Leids getan. Dem Vater graust, er reitet geschwind, er hält den Arm das ächzende Kind, er reicht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind war tot. Dem Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an, Erlkönig hat mir ein Leids getan.